Johann Ludwig von Grünberg, 31. Januar 1799 in Frankfurt an der Oder, war ein preußischer Generalmajor und Chef des Infanterieregiments Nummer 24. Leben, Herkunft. Seine Eltern waren der preußische Hauptmann im Infanterieregiment Nummer 25 Balzer Adam von Grünberg und dessen Ehefrau Maria von der Mühlbe. Militärkarriere Er kam am 26. Januar 1742 als Kadett nach Berlin. Nach seiner Ausbildung wurde er am 30. März 1745 als Unteroffizier in das Infanterieregiment Nummer 20. Im Zweiten Schlesischen Krieg kämpfte er in den Schlachten bei Hohenfriedberg und Kesselsdorf, wo er verwundet wurde, ferner in dem Gefecht bei Meißen. Am 29. Juni 1747 wurde er fernrich und am 11. März 1755 Second Lieutenant. Während des Siebenjährigen Krieges kämpfte er in den Schlachten von Lobositz, Prag, Rosbach, Kunersdorf, Lignitz, Thurgau, Breiburg sowie bei den Belagerungen von Prag und Dresden. In der Zeit wurde er am 28. Oktober 1758 Premier Lieutenant und am 21. Juni 1763 Stabshauptmann. Nach dem Krieg am 1. Mai 1766 wurde er wirklicher Hauptmann und Kompaniechef und nahm als solcher am Bayerischen Erbfolgekrieg teil. Am 2. August 1781 wurde er aber Major und am 28. April 1784 Kommandeur des Grenadierbataillons 25. Am 31. Oktober 1788 stieg er zum Kommandeur des Regiment Nummer 20 auf bei der Revue von Körbelitz am 7. und 20. Mai 1789 erhielt er den Orden Pur-le-Merit. Am 20. August 1790 wurde er zum Oberstleutnant befördert und schon am 17. Juni 1791 Oberst, aber er fing an einem Gallenleiden zu kränkeln. So wurde er am 25. Juni 1792 für zwei Monate nach Bad Lauchstedt zur Kur geschickt. Mit dem Beginn des Ersten Koalitionskrieges zog sein Regimentschef Ludwig von Baden ab dem 29. Juli 1793 ins Feld. So lange musste er das Regiment alleine führen. Am 29. Juli 1795 wurde er vom König zum Chef des Infanterieregiments Nummer 24 ernannt. Dazu wurde er am 1. Januar 1796 auch zum Generalmajor befördert. Er starb am 31. Januar 1799 in Frankfurt an der Oder-Familie. Er war mit Carolina Katharina Sophie von Weizenbach verheiratet. Untertitelung des ZDF für funk, 2017